Einmal zu heiß gebadet und schon bin ich ein CO2-Molekül. So ein Glück, dass ich ein CO2-Molekül bin. Für meine Stickoxid-Kollegen ist die Reise schon im Katalysator zu Ende. Ist das vielleicht ein Gedränge hier oben? Aua! Entschuldigung. Oh. Hallo. Wo kommst du denn her? Verbrennungsmotor, 4 Zylinder, 175 PS. Ich hingegen bin ganz natürlich. Vulkanausbruch. Was waren die denn alle hier? Na, dasselbe wie ihr. Wir fördern den Treibhauseffekt. Wegen uns erwärmt sich das Klima. Ich finde dich übrigens ein äußerst attraktives Blick. Oh, wirklich? Dann ist es okay, wenn ich dich küsse. Nein! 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 Vielen Dank. doesn'tan Dieme. Von Humorben? Untertitelung des ZDF, 2020